Musik ab! Meine Damen und Herren, sehen Sie nur den Hubschrauber der besonderen Art. Dieser Hubschrauber fliegt wie kein anderer. Dieser Hubschrauber leuchtet wie kein anderer. Dieser Hubschrauber ist einfach anders. Erleben Sie jetzt Robert Sixt mit seinem Feuerwerkshelikopter. Sind Sie bereit? Bereit für das Unbekannte? Für eine neue Erfahrung, die alles in Frage stellen könnte, was Sie zu wissen glauben. Was Sie jetzt sehen werden, wird Ihr Bewusstsein verändern. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being fool, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in. What's there when you call out my name?
Heute ist nicht alle Tage. Ich komme wieder, keine Frage. Ja, für heute ist wirklich Schluss. Den Neckigen Robert Fitz! Rockstar der Nacht in Genneking, oder? Mega Six-Stream, würde ich sagen. Ja. Aber zwei haben wir noch. Wir haben noch zwei. Noch zwei so in der Noch zwei. Hinterhand. Oder sollen wir aufhören?